السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hat Allah uns gewährt, besonders dafür, um eine Bindung zu ihm aufzubauen und uns spirituell zu verbessern. Möge Allah jedem Ahmadi gewähren, dass er reichlich Nutzen aus diesem Monat ziehen kann. Jedoch sollte man sich immer vor Augen halten, dass der wahre Nutzen darin liegt, dass wenn wir auch nach dem Ramazan in der Liebe zu Allah und den Gebeten denselben Standard beibehalten und sogar versuchen, noch weiter zu gehen. Erst dann können wir auch unsere Existenz erfüllen, den Grund unserer Existenz erfüllen. Wie ich bereits in den vergangenen Freitagsansprachen gesagt habe, spreche über die Liebe Gottes, des heiligen Propheten, aber auch seinem Gottesdienst und erzähle dabei auch die Begebenheiten und welche Anweisungen er den Gläubigen dafür gab. Das tat ich in den vergangenen Freitagsansprachen. Und danach fuhr ich fort, wie sein wahrhaftiger Diener, der verheißene Messias, dem Beispiel des heiligen Propheten folgte. Auch hierzu gab ich verschiedene Begebenheiten. Dieses Thema wird weiter fortgeführt und heute möchte ich auch in Bezug auf Ramzan genau dieses Thema weiterführen. Aus dem Leben des verheißenen Messias möchte ich hierzu einige Begebenheiten nennen, die seine Liebe zu Allah und seinen Gottesdienst widerspiegeln. Es ist auch eine besondere Gunst Allahs, dass er uns durch diese Erzählungen über den Gottesdienst und die Liebe zu Allah, die den Meister und den Diener betreffen, bis hierher geführt hat, sodass wir nun in den Ramazan eingetreten sind. Uns wird die Möglichkeit zur Selbstreflexion gewährt und kann gewährt werden, damit wir unsere Zustände verbessern können. Daher sollte sich jeder von uns die Begebenheiten, die ich erzähle oder bereits erzählt habe, vor Augen halten, um seinen spirituellen Zustand zu verbessern und sich selbst zu prüfen. Wir sollten uns bemühen, nach jenen Worten und Taten zu handeln, die den Wegen der Gottesdienste unseres Meisters, dem heiligen Propheten Muhammad zusammen und seines wahren Dieners entsprechen oder die ihr Verhältnis zu Allah widerspiegeln. Es soll nicht so sein, dass wir diese Begebenheit nur hören und uns daran erfreuen, sondern wir müssen uns als Wegweiser dienen. Bezüglich dieser Begebenheiten trage ich eine Überlieferung von Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib über den verheißenen Messias vor. Er verfasste einen Bericht über Maulvi Muhammad Abdullah Batalvi Sahib. Dieser erzählte, dass er wohl um das Jahr 1907 herum war, als Amatur Rahman Sahiba, die Tochter des verstorbenen Ghazi Ziauddin Sahab, die, wie er sagt, auch eine Verwandte mütterlicherseits war, ihm einen Zettel gab, der wie Altpapier wirkte.
Da sich darauf jedoch handgeschriebene Zeilen des verheißenen Messias und von Hazrat Ammajan, also der Frau des verheißenen Messias, Rizallahu anha, befanden, nahm er sie als Segensreliquie voller Eifer entgegen und bewahrte sie auf. Er berichtet weiter, dass der Zettel irgendwann verloren ging oder in irgendwelche Bücher gerät. Da damit jedoch eine Begebenheit verbunden ist, die Amatur Rahman Sahib bei ihm selbst erzählt hatte, wirft dieser zwangslos geschriebene Texte auf dem vermeintlichen Altpapier ein Licht auf die Beziehung des verheißenen Messias a.s. zu Allah, seinem Stand der Gottesfurcht, seiner Reinheit und Hingabe an Gottesdienst. Er sagt, deshalb versteht er es als wichtig, dies auszuführen. In jenen Tagen, als Amatur Rahman Sahib im Haus des verheißenen Messias lebte, beobachtete sie, und so erzählte sie es mir, dass der verheißene Messias und Hazrat Ammajan eines Tages ausprobieren wollten, ob man mit geschlossenen Augen auf Papier schreiben könne. Es herrschte eine häusliche Atmosphäre, in der dieses Experiment zwischen Ehemann und Ehefrau stattfand. Der verheißene Messias a.s. nahm den Zettel und schrieb darauf jenen Satz, an den ich mich wortwörtlich erinnere, auch wenn das Papier verloren gegangen ist. Ich kann mit großer Gewissheit sagen, dass selbst wenn es wiedergefunden würde, genau diese Worte darauf stünden. Was Rasul mit geschlossenen Augen schrieb, lautete: Der Mensch soll Gott stets fürchten und 5-mal täglich zu ihm beten. Das ist also das Niveau, das er seinen Anhängern stets predigte. Er war immer nur darauf bedacht, dass seine Anhänger, ja jeder gläubige Mensch, Gottesfurcht besitzen und immer auf den Gottesdienst achten sollten. Wie dem auch sei, ich werde auch erwähnen, was Hazrat Ammajan auf diesen Zettel geschrieben hatte. Es handelte sich um eine häusliche, allgemeine Angelegenheit. Hazrat Ammajans einfache Worte lauteten: Mahmud ist mein lieber Sohn. Niemand soll ihm etwas sagen. Und ein weiterer Satz bezog sich auf die Kinder. Mubarak Ahmad verlangt nach Keksen. Das waren also die beiden Niederschriften von beiden. Er schreibt, dass dies alltägliche häusliche Dinge waren, die sie geschrieben hatten. Dann fügt er hinzu, die Schrift des verheißenen Messias sei zwar etwas gebrochen, aber ausgeglichen gewesen. Obwohl mit geschlossenen Augen geschrieben, sah es gezerrt aus. Es hatte eine Ausgeglichenheit und war lesbar. Trotz der geschlossenen Augen war die Zeilenführung wie bei anderen Schriften gerade. Die Linie verlief gerade, wohingegen bei Hazrat Ammajan die Zeilen etwas oben und unten waren und es keine richtige Reihenfolge gab. Er sagt jedoch, das Besondere daran, abgesehen von der Schriftform, war der Inhalt, den ich genieße. Und es ist tatsächlich etwas zum Genießen. Selbst wenn der verheißene Messias zwangslos zu Hause saß und plötzlich ohne nachzudenken etwas schreiben musste, fiel ihm nichts anderes als wohlwollende Ratschläge ein. Der Text von Hazrat Ammajan hingegen entsprach dem, was entsprechend der Atmosphäre zu Hause in ihrem Sinn kam. Er schreibt weiter, dass dies in Wahrheit der Unterschied ist, der zwischen den von Gott Beauftragten, also Mamurin, und anderen besteht. In seinem Herzen brannte ein Schmerz darüber, wie man die Menschen Gott näher bringen und in ihnen die Lust auf Gottesdienste wecken könne. Dies ist eine simple Begebenheit aus dem häuslichen Umfeld, aber sie enthält eine tiefe Lehre. Ebenso hat Mirza Bashir Ahmed Sahib eine weitere Begebenheit überliefert. Mir Abdullah Sonuri Sahib erzählte, dass der verheißene Messias im Jahr 1884 die Absicht fasste, Qadian zu verlassen, um irgendwo einen religiösen Rückzug, also Chilla abzuhalten und auch Indien zu bereisen. Er plante also nach Sujanpur im Distrikt Gurdaspur zu gehen, um dort in Einsamkeit zu leben. Diesbezüglich sandte der verheißene Messias eine handgeschriebene Postkarte an Mir Abdullah Sahib, wie dieser berichtet. Ich bat darum, ihn auf dieser Reise und der Reise durch Indien begleiten zu dürfen. Hazur stimmte zu.
Doch dann erhielt der Feist Messias bezüglich der Reise nach Sujanpur eine Offenbarung, dass seine Angelegenheit in Hoshiarpur gelöst werde. Daraufhin gab er die Absicht auf, nach Sujanpur zu reisen und beschloss, nach Hoshiarpur zu gehen. Als er Januar 1886 nach Hoshiarpur aufbrechen wollte, rief der Feist Messias mich, also Mir Abdullah erzählt das, dass er ihn per Brief nach Qadian rief. Er schrieb an Sheikh Mehra Ali, einen Würdenträger aus Hoshiarpur, einen Brief, dass er für 2 Monate nach Hoshiarpur kommen wolle und er ein Haus am Stadtrand organisieren möge, das über ein Obergeschoss verfügt und abseits liegt. Sheikh Mehra Ali räumte eines seiner Häuser, das als Tawila bekannt war. Huzur reiste in einer Baili, so nennt man einen Ochsenkarren, über den Fluss Beas. Mir Abdullah Sahib erzählt, dass er Sheikh Hamid Ali und Fateh Ahmad Khan Sahib dabei waren. Fateh Khan Sahib stammte aus Rasulpur bei Danda, Distrikt Hoshiarpur, und war ein großer Anhänger des Feisten Messias. Doch später hatte er das Unglück, unter dem Einfluss von Maulvi Muhammad Hussain Batali vom Glauben abzufallen. Als der Feiste Messias den Fluss erreichte, nahmen sie ein Boot, um zu überqueren. Während das Boot fuhr, wandte sich der Feiste Messias an mich und sagte: Mir Abdullah, die Gesellschaft eines Vollkommenen ist, wie diese Flussreise bei der Hoffnung besteht, hinüber zu gelangen, aber auch die Gefahr zu ertrinken. Das heißt, wer in der Gesellschaft eines vollkommenen Menschen, eines Heiligen oder eines Freundes Allahs verweilt, dessen Ende kann auf beide Weisen ausgehen. Entweder er kommt sicher an, oder so, wie wir im Boot auf dem Fluss sind, dieses Boot kann auch uns ertränken. Er sagt, ich hörte Hasurs Worte nur flüchtig. Aber als Fateh Khan vom Glauben abfiel, erinnerte ich mich an diese Aussage des Feisten Messias. Wie dem auch sei, wir übernachteten unterwegs in Fateh Khans Dorf und erreichten am nächsten Tag Hoshiarpur. Dort angekommen, bezog Hazrat Sahib das Obergeschoss des Tawila und teilte uns dreien, damit kein Streit unter uns entstünde, getrennte Aufgaben zu. Mir wurde das Kochen übertragen. Fateh Khan erhielt die Aufgabe, Einkäufe vom Bazar zu erledigen. Sheikh Hamid Alis Aufgabe war die Arbeit im oberen Bereich und die Bewirtung von Besuchern. Danach verkündete der Feiste Messias mittels Handzetteln, dass ihn 40 Tage lang niemand besuchen und niemand ihn zu einer Einladung bitten solle. Nach Ablauf dieser 40 Tage werde er noch 20 Tage dort bleiben. In diesen 20 Tagen könnten Besucher kommen, Einladungen ausgesprochen und Fragen gestellt werden. Der Feiste Messias befahl uns auch, dass die Kette der Eingangstür stets vorgelegt, also die Tür von innen verschlossen bleiben müsse. Niemand im Haus solle ihn rufen. Wenn er jemanden selbst rufe, soll dieser nur das Nötigste antworten und niemand dürfe zu ihm ins Obergeschoss kommen, wo er wohne. Er sagte weiter, dass mein Essen nach oben gebracht werden sollte, aber nicht warten solle, bis ich gegessen habe. Das leere Geschirr sollt ihr beim nächsten Mal mitnehmen. Meine Gebete, sagte der Feiste Messias, werde ich oben verrichten, da ich einen spirituellen Rückzug abhalte. Ihr könnt gemeinsam unten beten. Für das Freitagsgebet ordnet er an, da das Freitagsgebet verpflichtend ist, eine einsame Moschee am Stadtrand aufzusuchen, wo wir in Abgeschiedenheit beten könnten. So gab es außerhalb der Stadt einen Garten mit einer kleinen verlassenen Moschee. Dort ging Hasud freitags hin, leitete uns im Gebet und hielt die Khutbah selbst. Mir Abdullah Sahib berichtete, dass ich das Essen nach oben brachte und nicht mit Hasur sprach, es sei denn, Hasur sprach mich selbst an. Dann antwortete ich. Einmal sagte Hazrat Sahib zu mir, er sagte mir, Abdullah, in diesen Tagen haben sich mir gewaltige Tore der Gnade Allahs geöffnet und manchmal spricht Gott lange Zeit mit mir. Würde man diese Ereignisse niederschreiben, würden sie viele Seiten füllen.
So sagt mir Abdullah Sahib, dass auch die Offenbarungen bezüglich des verheißenen Sohnes während dieser Chilla, also dem spirituellen Rückzug, stattfanden. Und nach dieser Zeit verkündete er diese Prophezeiung noch von Hoshiarpur aus. Dies ist das Flugblatt vom 20. Februar 1886, das in der Jamaat auch als Prophezeiung über den Muslimmord bekannt ist. Es ist auch eine besondere Fügung, dass heute der 20. Februar ist, der Tag der großartigen Erfüllung der Prophezeiung über den verheißenen Sohn. Jener verheißene Sohn, der geboren wurde und gemäß der Prophezeiung 52 Jahre lang das Khalifat innehatte und den Allah mit Erfolg segnete. All jene Prophezeiungen, Offenbarungen, Dinge, die in der Prophezeiung über den Muslimmord enthalten waren, erfüllten sich in der Person von Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Rizal Anhu. Ich erwähne diese Fügung, weil mir dieses Ereignis gerade heute vor Augen kam. Es hätte auch an einem anderen Tag sein können. Aber darin lag Allahs Weisheit, dass es genau heute thematisiert wird und ich es vortrage. Im Kontext des 20. Februar, dem Tag der Prophezeiung des Muslimmord, wurde auch der Hintergrund dieses Ereignisses dargelegt, wie der verheißene Messias sich spirituell zurückzog und dort frohe Botschaften erhielt. Derzeit finden in der Jamaat auch Versammlungen statt, wodurch man auch die Geschichte kennenlernt. Auch auf MTA laufen Programme, aus denen man dies ebenfalls erfährt. Man sollte diese sich anschauen. Jedenfalls heißt es, dass er nach Ablauf der 40 Tage gemäß der Ankündigung noch 20 Tage dort blieb. In diesen Tagen luden viele Leute ihn ein. Viele kamen zum religiösen Gedankenaustausch und auch alte Bekannte des verheißenen Messias kamen von auswärts zu Besuch. In jenen Tagen fand auch die Debatte mit Mullidar statt, die in Surmachme Adia, also der Kohl der Aria, festgehalten ist. Als die Frist von 2 Monaten vorüber war, reiste der verheißene Messias auf demselben Weg zurück nach Qadian. 5 Meilen von Hoshiarpur entfernt befindet sich das Grab eines Heiligen. Hier ist also noch ein weiteres Ereignis während der Reise niedergeschrieben. Als sie einen kleinen Garten erreichten, stieg der verheißene Messias für eine Weile aus der Bailey aus und sagte, dies sei ein schöner, schattiger Ort und hier wolle man kurz rasten. Danach ging der verheißene Messias zum Grab, von dem es hieß, es sei das eines Heiligen. Mir Abdullah Sahib sagt, ich folgte ihm. Sheikh Hamid Ali und Fateh Khan blieben beim Wagen. Er erreichte das Grabmal, öffnete die Tür, ging hinein, stellte sich an das Kopfende des Grabes, hob die Hände zum Gebet und betete eine Weile. Dann kam er zurück, wandte sich an mich und sagte, als ich die Hände zum Gebet erhob, kam der Heilige, dessen Grab dies ist, aus dem Grab heraus und setzte sich auf Knien vor mich. Wären sie nicht dabei gewesen, hätte ich mich auch mit ihm unterhalten. Er hat große Augen und eine dunkle Hautfarbe. Dann sagt er, schau, ob hier ein Grabwärter ist, damit wir ihn nach dessen Geschichte des Heiligen fragen. Der verheißene Messias erkundigte sich beim Wärter. Dieser sagte, ich selbst habe ihn zwar nicht gesehen, da sein Tod etwa 100 Jahre zurückliegt, aber ich habe von meinen Vorvätern gehört, dass er ein großer Heiliger dieser Gegend war und viel Einfluss in der Gegend hatte. Der verheißene Messias fragte ihn nach dessen Aussehen. Er antwortete, ich habe gehört, er hatte eine dunkle Hautfarbe und große Augen. Dann reisten wir von dort weiter und erreichten Qadian. Es wurde genau das Aussehen berichtet, das der verheißene Messias genannt hatte, als jener Heilige sich vor ihm niedergesetzt hatte. Manche Leute sagen, dass man mit Toten spricht, manchen Frommen, den Freunden Allahs und den Propheten wird ein solches Gespräch ermöglicht. Manche werden sichtbar. Das sind Allahs eigene Methoden. Jedenfalls endete diese Reise und sie erreichten Qadian. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, ich fragte mir Abdullah über diese Reise, was der verheißene Messias in der Zeit der Einsamkeit tat und wie er betete. Also Mir Abdullah antwortete, das wissen wir nicht, da er im oberen Stockwerk wohnte und wir den Befehl hatten, nicht hinaufzugehen. Wenn wir wegen des Essens oder Ähnlichem hinaufgingen, dann nur mit Erlaubnis. Mir Abdullah Sahib berichtete, dass der verheißene Messias eines Tages, als ich das Essen nach oben brachte, sagte, mir wurde offenbart, Burika man fiha wa man haulaha, gesegnet sei, wer in ihr ist und wer um sie herum ist. Und Hazur erklärte,
Mit den Worten man fiha, wer in ihr ist, bin ich gemeint, also der verheißene Messias, und mit den Worten man haulaha, also umherum, seid ihr gemeint. Abdullah erzählte, dass ich den ganzen Tag im Haus blieb und nur freitags mit dem verheißenen Messias hinausging. Auch Sheikh Hamid Ali blieb meist im Haus. Aber Fateh Khan war meist den ganzen Tag draußen. Und sehr wahrscheinlich war er auch zum Zeitpunkt dieser Offenbarung draußen. Das ist die Vermutung von Hazrat Mir Bashir Ahmed Sahib. Mir Abdullah Sahib berichtet, dass Fateh Khan in jenen Tagen so sehr vom verheißenen Messias überzeugt war, dass er im Gespräch mit uns zu sagen pflegte: Ich halte Hazrat Sahib für einen Propheten. Ich bekam aufgrund der alten, bekannten Glaubensvorstellung Angst vor seiner Aussage, wie denn ein Prophet kommen könne. Jetzt könne doch kein Prophet mehr kommen. Aber Fateh Khan war damals so überzeugt, dass er ihn schon Prophet nannte, als er so nicht einmal das Bert entgegengenommen und noch keinerlei Anspruch erhoben hatte. Das war 3, 4 Jahre zuvor. Doch als er strauchelte, fiel er vom Glauben ab. Deshalb muss der Mensch stets um ein gutes Ende beten und sich um die Festigung seines Glaubens auch bemühen. Besonders in den Gebeten während des Ramazan sollte jeder dieses Gebet sprechen, dass Allah uns ein gutes Ende gewähren und uns im Glauben festigen möge. Mir Abdullah Sahib berichtete auch, dass Hazur einmal sagte, als ich das Essen brachte: Gott spricht mich auf solche Weise an und redet so mit mir. Er redet so mit mir, dass, wenn ich nur ein wenig davon enthüllen würde, all diese Anhänger, die man sieht, sich abwenden würden. Und tatsächlich geschah praktisch genau das. Als er seinen Anspruch erhob, gingen einige Leute und steigten sich in ihrer Gegnerschaft, weil sie sich nicht vorstellen konnten, dass Allah auf diese Weise sprechen könne. Genauso gibt es eine Begebenheit darüber, wie der verheißene Messias a.s. das Gebet verrichtete. Manche Menschen haben Fragen zur Art und Weise des Gebets aus der islamischen Jurisprudenz, wie man die Hände halten sollte oder wie die einzelnen Bewegungen ausgeführt werden sollte. Wie verrichtet also der verheißene Messias das Gebet und in welcher Weise? Dazu heißt es in einer Begebenheit: Mir Ali Muhammad Sahib berichtet über die Art, wie der verheißene Messias das Gebet verrichtete. Er erzählt: Einmal sah ich, wie der verheißene Messias die Sunna-Gebete verrichtete. Er betete vor den Volksgebeten die Sunna-Gebete, dabei legte er seine Hände oberhalb des Bauchnabels. Der mittlere Finger seiner rechten Hand reichte bis zu seinem Ellenbogen, ja sogar etwas dahinter. Während der Sajda, also Niederwerfung, legte er seine Nase und Stirn zwischen beiden Händen und seine Finger waren nach vorne Richtung Kaaba gestreckt, also seine Hände waren ausgestreckt. Als er sich aus der Sajda erhob, lockerte sich sein gesegneter Turban, weshalb er ihn mit den Fingern zurechtrückte. Weiter heißt es, dass der verheißene Messias diese Sunna-Gebete in der Aqsa-Moschee verrichtete, südlich vom Grab seines Vaters. Anschließend begann das Fajr-Gebet, das von Maulvi Hakim Nuruddin Sahib geleitet wurde. Ebenso berichtet Hazrat Muhammad Jamil Sahib: In den Tagen, als die Pestepidemie zum ersten Mal ausbrach und der verheißene Messias sein Lager im Garten aufschlug, das heißt, er zog mit seiner gesamten Familie dorthin um, hielten wir nachts Wache. Da wegen der Pest offene Plätze besser geeignet sind, war er dorthin gegangen. Er sagt: Während der Nachtwache kamen wir am Zelt von Hazrat Sahib vorbei und Hazur war stets im Gebet vertieft. Gott weiß, wann er überhaupt schlief. Ebenso berichtet Hazrat Chaudhry bei Abdurrahman Sahib, dass Hazur das Tahajjud-Gebet mit großer Demut zu verrichten pflegte, sodass man seine Stimme auch in den Raum gegenüber der kleinen Moschee hören konnte. Es war Hazurs Gewohnheit, den Vers Ihdina Sirat al-Mustaqim, also führe uns auf den geraden Weg, immer wieder zu wiederholen. Auch wir sollten dieses Gebet immer wieder wiederholen, damit Allah uns stets recht leitet. Hazrat Masud Nazir Hussain Sahib beschreibt den Zustand seines Tahajjud-Gebets und schreibt: Einmal, als wir auf dem Weg nach Jhelum waren, übernachteten wir in Lahore im Haus von Mubarak Manzil, meines verstorbenen Großvaters Hazrat Mir Jalaluddin Sahib. Der verheißene Messias verbrachte die Nacht hier. In einem Zimmer wurde ein Platz für Hazurs Übernachtung hergerichtet.
Er sagt, auch ich legte mich vor diesem Zimmer im Flur nahe der Tür nieder und schlief ein. Als ich nachts gegen 3 Uhr aufwachte und das Zimmer blickte, sah ich den feisten Messias beten. Ich führte ebenfalls die Gebetswaschung durch und begann hinter Hasur mit etwas Abstand zu beten. Ich führte ebenfalls, ich versuchte sehr Hasurs Qiyam, Ruku oder Sajda gleich zu tun, konnte es aber nicht. Schon nach 2 Rakat war ich völlig erschöpft, während Hasur immer noch in derselben Rakat verweilte, in der ich dazugekommen war. Er sagt, ich wurde müde, brach das Gebet ab und begann dann mein eigenes Gebet zu verrichten. Dies war ein Beispiel seiner Gottesverehrung in der Befolgung seines Meisters und ein Versuch, wie das Recht der Anbetung Allahs erfüllt werden sollte. Er fährt fort, als wir tagsüber im Huzur saßen und Huzur der Jamaat das Tahajjud-Gebet ans Herz legte, fragte ich, wenn das mit dem Tahajjud-Gebet nicht klappt, fragte ich, was soll man dann mindestens tun? Das fragen vor allem Leute, was, wenn man das Tahajjud-Gebet nicht verrichten kann, was sollte man sonst tun? Der Feiste Messias sagte, in dieser Zeit soll man häufig Istighfar sprechen, versteckt Allah preisen und ihn verherrlichen. Dadurch erhält man die Befähigung zum Gebet, Tahajjud-Gebet. Diese Gebete, die er lehrte, sind nicht dazu da, das Tahajjud zu ersetzen, sondern damit man die Kraft für das Tahajjud-Gebet erhält. Also Mirza Bashir selbst schreibt auch, oder es ist seine eigene Aussage, dass wenn er beim Tahajjud-Gebet nachlässig wird, er danach handelt und dann die Befähigung zum Tahajjud-Gebet erhält. Das ist also die Methode, die wir auch heute in Zeiten der Trägheit anwenden sollten. Derzeit durchlaufen wir den Ramazan und man findet doch die eine oder andere Gelegenheit zum Tahajjud. Wenn nicht, sollte man es versuchen. Zwar wird in der Moschee das Trawi-Gebet verrichtet, was als Ersatz für Schwache, Kranke oder jene dient, die morgens nicht zur richtigen Zeit aufstehen oder nicht viel Zeit aufbringen können. Aber es ist kein Ersatz, der dem vollen Anspruch gerecht wird. Die Sunna des heiligen Propheten und die Praxis eines wahren Dieners sind es, nachts aufzustehen und das Tahajjud zu beten. Deshalb sollte man, auch wenn man das Trawi gebetet hat, versuchen, zumindest 2 oder 4 Rakat als Tahajjud-Gebet zu verrichten. Ebenso berichtet Hazrat Khairuddin Sahib, einmal ging der feiste Messias im Frühling morgens gegen 8 Uhr von Qadian aus spazieren. Auf dem Weg zwischen Heni und Gadrabad, den man auch die Straße nennt, an der Grenze der Ländereien von Qadian verrichtete er 2 Rakat Nawafil-Gebete und kehrte dann an unserem Dorf vorbei nach Qadian zurück. Das heißt, selbst beim Spaziergang dachte er an den Gottesdienst. Nun ist es auch Aufgabe der Bewohner von Qadian, da er sowohl innerhalb Qadians als auch an dessen Rändern Nafil und Gebete verrichtet hat, auf die Heiligkeit dieses Ortes zu achten und dem Recht dieser Siedlung auch gerecht zu werden, indem sie ihre Standards der Gottesdienste erhöhen. Also Malik Niaz Muhammad Saib erzählt, als ich 1904 nach Qadian ging, reiste der feiste Messias während des Karmuddin-Prozesses oft nach Gurdaspur. Als ich auch dorthin ging, logierte Hasur in einem Haus nahe einem Teich. Und auch die Freunde der Jamaat übernachteten dort. Die Speiseausgabe war im selben Bereich eingerichtet. Beim Amtsgericht sah ich, dass für Hasur eine Decke ausgebreitet wurde. Hasur saß darauf und auch andere Freunde saßen darauf. Es war eine sehr große Decke, alle saßen dort. Er sagt, eine Sache bemerkte ich besonders und erinnere ich mich genau daran. Hasur war stets im Zustand der Gebetswaschung, also des Wusu. Wann immer Hasur zur Notdurft ging, vollzog er danach die Gebetswaschung. Dadurch gewann ich die Gewissheit, dass der feiste Messias ständig im Wusu-Zustand war. Er rezitierte sehr leise und unterbrochen Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil Azim. Immer wieder und wieder.
Jordi bei Abdurrahim Sahib berichtet, dass es in der Anfangszeit Hasurs Gewohnheit war, meist als Erster in die Moschee zu kommen. Einmal versuchte ich als Erster dort zu sein, doch Hasur war bereits vor Ort. Hasur Ektes verbrachte einen Teil seiner Jugend mehr oder weniger 7 Jahre in Sialkot. Auch die Tage und Nächte, die er dort verbrachte, waren vor allem durch die Liebe zu Allah geprägt. Wer auch immer berichtete, erwähnte besonders Hasurs Einsamkeit, Zurückgezogenheit und seine Vertiefung im Gebet und der Rezitation. In diesem Zusammenhang trage ich auch die Zeugnisse einiger als glaubwürdig und ehrenhaft geltender Personen aus Sialkot vor. Hakim Badr Hussain Saib schreibt, dies ist sein Zeugnis, obwohl er nach dem Anspruch des verheißenen Messias in die erste Reihe der Feinde der Ahmadiyyat wechselte und in Form eines Romans feindselige Einwände gegen Begebenheiten des verheißenen Messias erhob. Dennoch konnte er die reine Erinnerung an Hasurs Zeit in Sialkot trotz der Flut an Gegnerschaft nicht vergessen. Er schreibt, eine vertrauenswürdige Erscheinung, gut aussehend, eine Persönlichkeit von hohem Mut und erhabenen Gedanken. In seinem hohen Bestreben sah er niemanden als gleichwertig an. Sobald er eintrat, verlangte er Wasser für die Gebetswaschung. Zu dem Zeitpunkt, den er beschreibt, in dem Raum, den er betrat und nachdem er die Gebetswaschung beendet hatte, verrichtete er das Maghrib-Gebet. Er hatte auch eine geistige Übung, also Wasifa, er war im Gedenken Allahs vertieft. Dann berichtete der ehrenwerte Vater des berühmten muslimischen Führers, Maulvi Zafar Ali Khan Sahib, Munshi Sirajuddin Sahib, der Herausgeber der Zeitung Zamindar. Mirza Ghulam Ahmad war um 1860 oder 1861 Angestellter im Distrikt Sialkot. Damals muss er 22 oder 23 Jahre alt gewesen sein. Wir können als Augenzeugen sagen, dass er auch in der Jugend ein äußerst rechtschaffener und gottesfürchtiger Heiliger war. Nach der dienstlichen Arbeit verbrachte er seine gesamte Zeit mit dem Studium religiöser Schriften und traf sich wenig mit Leuten. Einmal traf Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani Sayyid Mir Hasan Sahib in Sialkot, den ich in der vergangenen Freitagsansprache erwähnt habe. Da sagte er mit tränengefüllten Augen, leider haben wir ihn nicht geschätzt. Ich kann seine geistigen Vollkommenheiten nicht beschreiben. Sein Leben war nicht das eines gewöhnlichen Menschen, sondern er gehörte zu jenen, die besondere Diener Gottes sind und nur selten auf die Welt kommen. Es gibt auch eine Begebenheit, die einen gewöhnlichen Mann, einen Dorfbewohner, betrifft und zeigt, wie auch er das Licht des verheißenen Messias erkannte. Von den Gesichtern derer, die Allah lieben und der Auserwählten, strahlt ein Licht aus. Der Bashir Matzab schreibt, dass seine geehrte Mutter erzählte, dass der verheißene Messias habe ihr einmal berichtet: Einmal war ich wegen eines Rechtsstreits auf dem Weg zum Berg Dalhousie, als er unterwegs zu regnen begann. Mein Begleiter und ich stiegen von der Kutsche und gingen zum Haus eines Bergbewohners, das am Weg lag. Mein Begleiter trat vor und bat den Hausherrn um Erlaubnis einzutreten, doch dieser wies ihn ab. Es war wohl ein kleines Zimmer. Die Häuser der armen Leute sind nun mal so. Daraufhin kam es zu einem Streit zwischen ihnen. Der Hausherr wurde laut und fing an zu schimpfen. Als sie sagten, ich muss herein, sagte er, ich lasse euch nicht rein. So begann ein Wortgefecht. Hazrat Sahib sagt, als ich diesen Streit hörte, trat ich hervor. Sobald sich meine und des Hausherren Augen trafen, senkte er. Doch bevor ich etwas sagen konnte, senkte er seinen Kopf und sagte, die Sache ist eigentlich die, dass ich eine junge Tochter habe und deshalb lasse ich keine fremden Männer ins Haus. Aber sie können gerne hereinkommen. Der verheißene Messias pflegte zu sagen,
Er war ein fremder Mann, weder kannte ich ihn noch er mich. Das war in der Tat das göttliche Licht, ein Zeichen von Anstand und Gottesdienst, die ihm auf Husurs Gesicht sichtbar wurden. Weshalb er sagte, gut, Sie können hereinkommen. Das Wesen Allahs stand ihm jederzeit vor Augen. Keine Beschäftigung oder Tätigkeit hielt ihn vom Gedenken Allahs ab. So haben wir auch in den Gerichtsprozessen genau dieses Vorbild gesehen. Ich habe bereits eine Begebenheit erzählt. In solch heiklen Momenten ist die Einhaltung und Organisation des Gebets eine schwierige Angelegenheit, wenn der Fall gerade verhandelt wird. Aber er war in seiner Liebe zu Gott so gottvertrauend und unabhängig, dass obwohl der Fall vor Gericht lag, der Aufruf jederzeit erfolgen konnte und der Gerichtsdiener jeden Moment rufen konnte, er, sobald die Gebetszeit eintrat, den Ruf des Gerichts ignorierte, sich um den Schaden durch Abwesenheit nicht kümmerte und dem Ruf des göttlichen Hofes Labbaik, also hier bin ich, sagte und vor ihm erschien. Das ist die eigentliche Sache, die sich jeder merken sollte. Dass man zur Gebetszeit das Gebet in jedem Fall vorzieht, das ist das Vorbild, das Kennzeichen eines Gläubigen. Er hat dies von seinem Meister gelernt, danach gehandelt und uns ein Beispiel gegeben. Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani hat diesen Zustand von ihm sehr schön beschrieben. Er sagt, diese Serie von Prozessen waren sehr lang und manche Fälle musste er bis zum Chief Court verfolgen. Er schreibt, indem ich die Leser diese Biografie mit diesem Lebensabschnitt von Hazrat Mirza Sahib vertraut mache, möchte ich ihre Aufmerksamkeit auf seine Beziehung zu Allah lenken. Diejenigen, die Gelegenheit hatten, in der Gesellschaft des verheißenen Messias zu verweilen und seine Worte zu hören oder die seine veröffentlichten Reden gelesen haben, wissen, dass Hazrat Sahib immer nach dem Prinzip handelte, dass Bakar und Dil Bayar, also die Hand bei der Arbeit und das Herz beim Geliebten, also mit dem Gedanken Gottes beschäftigt war. Und genau dazu ermahnte er auch. In Gerichtsprozessen beobachtet man allgemein, dass Kläger oder Beklagte in einem Zustand der Unruhe oder Ratlosigkeit sind. Doch wenn Mirza Sahib zur Verfolgung von Rechtsfällen ging, war in seinem Wesen keine Unruhe oder Nervosität zu spüren. Mit vollkommener Standhaftigkeit und Würde war sein Herz dem Geliebten zugewandt, während der Verfolgung dieser Fälle lediglich der Erfüllung der Gehorsamspflicht gegenüber dem Vater diente, verrichtete er während dieser Prozesse nie ein Gebet, verspätet oder vernachlässigte es, die Rechte Allahs betreffen. Mitten im Gerichtshof vertiefte er sich zur Gebetszeit so sehr in das Gebet, als ob er gar keine andere Arbeit hätte. Und er hat auch Vorfälle beschrieben, wie aus den Gerichtssälen gerufen wurde. Manche Male geschah dies, aber er blieb unbekümmert. Weiter schreibt er, auch auf diesen Reisen zu den Gerichtsprozessen galt seinem Sinnen immer jedem Augenblick, wenn überhaupt nur jedem Wesen, dass der Schöpfer und der Herr der Welten ist. In der aufgehenden Sonne, dem leuchtenden Mond und den Sternen am Nachthimmel, in herabstützenden Kaskaden und Wasserfällen, in hohen Bergen, fließenden Gewässern, wogenden Feldern. Dem Zwitschern der Vögel und dem Donnern des Gewitters sah er den Abglanz des einen Wesens. Ihm erschien der Schimmer des Ursprungs aller Lichter. Das heißt, in jedem Ding sah er die Allmacht Gottes. Überall erblickte er den Glanz dieses wahren Geliebten. Wenn er beim Anblick des Mondes sehr unruhig wurde, dann deshalb, weil darin Spuren der Schönheit des Geliebten sichtbar waren. In der Quelle der Sonne sieht er seine Wogen bezeugt. Und in jedem Stern zeigt sich das Schauspiel seines. Die Anmut in den schönen Gesichtszügen weist auf die Schönheit eben dieses wahren Schöpfers hin. Jedes schöne Auge zeigt ihn und die Hand jeder gelockten Strähne weist auf diesen einen Gott hin. Und jede Blume und jeder Garten wird von dem Duft des Gartens seiner Schönheit und Güte erfüllt. Das hat er sie sehr schön ausgedrückt. Die Wahrheit ist, so sagt er, dass er zwar vordergründig zu diesen Prozessen unterwegs war, aber in Wirklichkeit wurden auf diesen Reisen alle Fesseln des Kummers um das Fremde durchtrennt. Als er diesen Zustand beschrieb, erwähnte er, wie ich bereits über die Reise nach Dalhousie berichtete, dass er auch dort beim Anblick der Straßenlandschaft sagte, wie wunderschön die Wasserquellen und grünen Berge seien. Es war also ein Zustand der Selbstauflösung und des Wohlgefallens in diesem einen Wesen, der ihn jeden Moment beherrschte.
ob Tag oder Nacht, Einsamkeit oder Gesellschaft. Die Erinnerung an diesen wahren Geliebten wischt nie aus dem Herzen. सड़क के नज़ारे देख के यही कहा कि जब पानियों के झरने और पहाड़ों के सब्ज़ार Also Mirza Bashir Ahmad Sahib Radhiyallahu anhu sagt, एक ज़ात ने फना और रज़ा की कैफियत meine geehrte Mutter erzählte mir, dass der Vers Messias einmal sagte, mir wurde von Allah bekannt gegeben, oder er sagte, mir wurde von Allah gesagt, dass man Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi lazim sehr oft rezitieren soll. Sie sagt weiterhin, aus diesem Grund rezitierte der Feist Messias so häufig, dass selbst nachts, wenn er sich im Bett umdrehte, diese Worte auf seiner Zunge lagen. अल्लाह ताला की तरफ से कि सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम बहुत पढ़ना चाहिए Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, हैं कि इस वजह से आप उसे बहुत als ich diese Überlieferung Maulvi Sher Ali Sahib erzählte, sagte dieser, auch ich habe beobachtet, dass der Feist Messias sehr oft Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil Azim rezitierte. Und also Mirza Bashir Ahmad Sahib schilderte auch seine eigene Beobachtung. Ich habe den Feist Messias stets Subhanallah rezitieren hören. Er wiederholte diese Worte sehr langsam, mit Pausen und voller Ruhe und Besonnenheit und mit Sanftmut, so als würde er gleichzeitig über die Attribute Gottes nachsinnen. फ़ायदा भी बयान किया है कि मैंने हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को हमेशा सुबहानल्लाह पढ़ते सुना है और बहुत आहिस्ता आहिस्ता ठहर ठहर कर सुकून व इत्मीनान से और नरमी के साथ Weiterhin schreibt Mirza Bashir Ahmad Sahib, इस तरह की जगह Bir Sirajul Haq Sahib Nomani erzählte mir, dass der Zustand beim Schlafen des verheißten Messias so war, dass er nach kurzen Abständen aufwachte und mit dem Mund leise Subhanallah, Subhanallah sprach und dann wieder einschlief. Also Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani schreibt, dem verheißten Messias gefielen Zurückgezogenheit und Einsamkeit sehr in Nachahmung und Befolgung seines Meisters und Wohltäters des heiligen Propheten. Sallallahu alaihi wasallam. Wäre es nach ihm gegangen, wäre er niemals nach draußen getreten. Dies hat er mehrfach in seinen Reden und Schriften geäußert. Kurz, als ein mächtiger Einfluss auf seine zurückgezogene Natur und einsamkeitsliebende Veranlagung einwirkte und er durch göttliche Anziehung gänzlich zu Allah gezogen wurde, schrieb er seinem Vater einen Brief. Aus der Lektüre dieses Briefes wird ersichtlich, wie Hesod von Jugend an dieser Welt abgeneigt war und stets darauf bedacht war, seine Beziehung zu Allah zu festigen. Dieser Brief, geschrieben in der Jugend, ist ein Teil seiner reinen Natur und seines makellosen Charakters. Der Brief ist auf Persisch. Ich trage einen Teil davon vor. लिखा उस मकतूब को पढ़ने से मालूम होगा कि हजूर अलैहिस्सलाम किस तरह अव्वल उम्र से ही इस दुनिया से मुतनफ़र Er schrieb an seinen Vater gerichtet. करने की फिक्र में रहते थे In diesen Tagen sehe ich mit eigenen Augen oder beobachte mit dem Auge großer Sorge, का एक जुज़्व है फारसी में ख़त है मैं कुछ हिस्सा में बयान कर देता हूँ dass in allen Ländern und Städten jedes Jahr irgendeine Seuche ausbricht, die Freunde von Freunden und Verwandte von Verwandten trennt. Und in kein Jahr sehe ich das Lodern, das Feuer und diese schmerzhaften Unglücke keinen jüngsten Tag heraufbeschwören. कि तमाम ममालिक और बिलाद में हर साल Angesichts dieser Zustände sei das Herz der Welt gegenüber erkaltet und das Gesicht aus Furcht davor verblasst. Auch die heutigen Weltzustände erinnern uns auf die gleiche Weise, wie überall Feuer lodern, sagte so, deshalb sollten wir eine immer stärkere Bindung zu Allah aufbauen. क़यामत दुआ नहीं करते इन हालात को देखते हुए Und er schrieb in diesem Brief, dass ihm oft diese zwei Verse von Sheikh Musliuddin Sadi Shirazi in den Sinn kämen und Tränen der unerfüllten Sehnsucht flössen. Makun takia bar umre na paidam शेख मुस्लिम mawaish einan bar baiz rozgar. Verlasse dich nicht auf das vergängliche Leben und wähne dich vor dem Spiel des Schicksals nie in Sicherheit. पर उम्र नापायदार मवाइश ऐमन और बाजी Man solle nicht denken, dass man sicher sei, nur weil man in dieser Welt ist. Weiter schreibt er, ebenso streuen diese zwei Verse von Farruch Qadiani in jener Zeit nutzte der Feist Musuch Farruch als sein Pseudonym Salz in die Wunden des Herzens. महफूज हो गए फिर लिखा कि नींद ये दो मिसरे फरुख का दिया Badunia Doom, उस ज़माने में मुस्लिम Maband, er Jawan, तखल्लुस Gewakte Ajal, Birasat, Nagaha. An die niedere Welt hänge dein Herz nicht, o Jüngling, denn die Zeit des Todes kommt ganz plötzlich. Ich möchte den Rest meines Lebens in einem Winkel der Einsamkeit verbringen, den Saum vor der Gesellschaft der Menschen bewahren und mich mit dem Gedanken Allahs beschäftigen, auf das für das Vergangene Entschuldigung und für das Versäumte Wiedergutmachung geleistet werden kann. कि मैं बकिया उम्र वो शायद तन्हाई में बैठूं लोगों की सोबत Aus diesem Brief geht hervor, es ist noch viel länger, dass der verheißene Messias weder Ruhm noch Größe begehrte und eine reine Beziehung zu Gott pflegte.
Es ist eine Tatsache, dass ihm die Zurückgezogenheit und das Leben im Verborgenen so lieb waren, dass er niemals in der Öffentlichkeit getreten wäre, wäre nicht die Befolgung von Allahs Befehl sein Ziel gewesen. और खुदा ताला के साथ एक ताल्लुक साफ़ी रखते थे। ये हमारा वाक़या है कि आपके गोशा नशीनी और गोशा गज़ीनी से Er sagte, wenn Allah mir die Wahl ließe, was ich bevorzuge, Einsamkeit oder Öffentlichkeit, so schwöre ich bei jenem reinen Wesen, dass ich die Einsamkeit wählen würde. Er hat mich wider Willen auf das Feld der Tat geführt. Wer außer Gott weiß um die Wonne, die ich in der Einsamkeit empfinde? Ich saß fast 25 Jahre lang in der Einsamkeit und habe nie und nur für einen Augenblick begehrt, auf dem Stuhl des Ruhmes zu sitzen. Es war mir von Natur aus zuwider, mich unter Menschen zu mischen, doch ich bin durch den Befehl des Befehlshabers gezwungen. मैं तकरीबन 25 साल तक खलवत में बैठा हूँ और कभी एक Dem er so seinem Vater schrieb, gab er sein Alles auf. Er war sozusagen eine Art Prinzentum, das er aufgab. Im Besitz seines Vaters befanden sich 7 Dörfer und all diese verließ er einzig und allein aus der Liebe zu Allah. Seinen Anhängern gab er diesbezüglich ebenfalls bisweilen Reitschläge. गोया के ये किस्म की शहजादगी So ist in einer Begebenheit festgehalten, Mir Muhammad Musa sei berichtet, गाँव थे। ich ging einmal nach Qadian. Dort war ein zum Islam konvertierter Mann. Er bat den feisten Messias, Hasur, geben Sie mir die Erlaubnis zu gehen. Die Ernte ist reif. Er war ein großer Landbesitzer. Er sagte, ich muss die Aufteilung vornehmen. Die Aufteilung erfolgt mit den Pächtern. Die Anteile werden dann bestimmt. Der feiste Messias fragte, wie viele Ernte ist es? Er antwortete, Hasur, sehr viel. Der feiste Messias sagte, ich habe viele Dörfer verlassen und die Schwelle Gottes gewählt. Bleiben Sie doch einige Tage, verbessern Sie Ihren religiösen Zustand und überlassen Sie das weltliche Allah. Allah wird Gnade verwalten lassen. Der feiste Messias kannte zu jedem Zeitpunkt wohl diese Umstände, deshalb dies sagte. Aber an anderer Stelle hat er auch gesagt, dass man das Weltliche nicht gänzlich aufgeben soll. Man soll die Gaben Gottes auch schätzen. Dieser Ratschlag diente also der Erziehung des neuen Anhängers Nomubain. Das ist situationsabhängig. Jeder muss auch seine eigenen Umstände betrachten, damit man nicht so sehr in der Welt versinkt, dass man ganz darin untergeht, aber auch nicht so weltabgewandt wird, dass die Rechte der Welt verloren geht. Es gilt, die ausgewogene Lehre des Islam zu übernehmen. Eine Sache muss man jedoch immer bedenken, man darf Allah niemals verlassen. In dieser Hinsicht ist stets große Vorsicht geboten. Dies waren einige Aspekte seiner Liebe, Leidenschaft und Gottesdienste, die ich heute dargelegt habe. Möge Allah uns befähigen, in diesem Ramazan dem Gottesdienst im wahrsten Sinne und auf richtige Weise gerecht zu werden. Und möge Allah uns ermöglichen, auch in der Liebe zu ihm zu wachsen, damit wir maximalen Segen aus diesem Ramazan ziehen und die Auswirkungen dieses Segens auch später auf uns bestehen bleiben. Möge Allah der Erhabene uns zu dem machen, was das Kennzeichen eines wahren Gläubigen und eines Muslims ist. Beten Sie in diesen Tagen besonders für die Ahmadis, die in Schwierigkeiten stecken und wegen falscher Anklagen absitzen müssen. Möge Allah für die Ahmadi-Brüder Erleichterungen schaffen. Gedenken Sie auch der muslimischen Umma in Ihren Gebeten. Beten Sie auch dafür, dass die Welt vor Zerstörung bewahrt bleibt. Möge Allah die unschuldigen Menschen vor ihrem Unheil schützen. Und wenn Krieg und Zerstörung vorherbestimmt sind, so möge Allah die Unschuldigen stets davor bewahren und die Grausamen zur Rechenschaft ziehen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.